Hallo Leute, was geht ab hier? Das Video mache ich heute ausnahmsweise, weil Sonntag mache ich leider kein Video mehr. Ich kann dann nicht mehr. Aber nächste Woche ist wieder ganz normal. Vielleicht kommt da live noch nächste Woche, ich weiß es noch nicht. Jetzt zurück zu dieser Woche. Ich habe ja einen neuen Kanal, NA Mercedes. Da geht es nur um Busse. Könnt ihr auf meinem Kanal gehen, dann seht ihr mein Kanal ist da und dann seht ihr NA Mercedes. Ich habe das schon verlinkt. Vielleicht findet ihr meinen NA Mercedes. So, wir sind jetzt ausnahmsweise beim Hausalarm. Ist ja NA Feueralarm jetzt. Ist ja NA Feueralarm und ja. Hier ist einmal der Hausalarm ABB-Knopf. Der ist fertig schon. BMZ ist außer Betriebe, weil ich die nicht mehr benutzen möchte. Zeige ich euch gleich vielleicht nochmal. Aber die brauche ich jetzt nicht mehr. Ich habe mein normal, wie ich immer habe, alles so gemacht, wie ich es möchte. BMZ hat mir ja eh nichts gebracht, weil der nicht programmiert war oder so, keine Ahnung. Und ja. Ihr seht, hier ist der schöne Hausalarmknopf. Dann habe ich hier einmal. Hier unten steht der Feuerlöscher, der ist nicht mehr da unter BMZ, weil ich habe da umgestellt was. Das steht hier, dann geht einmal Stromkabel da hoch auf die Wand unterm Rauchmelder. Da ist ein Lautsprecher, Rauchmelder mit Lautsprecher. Dann geht hier Kabel zu dem Verstärker und zum Blaulicht. Ihr kennt das ja schon lange. Nur dass da kein USB ist, nur eine SD-Karte. So, ich mache mal Bildschirm klein wieder. Und wir gehen jetzt mal auf den Leiter. Und ihr seht, hier ist einmal ein rotes Licht. Und hier ist der Lautsprecher, ein bisschen umgebaut habe ich den. Dann gehen hier lang die Kabel und dann darunter. Dann geht nochmal hoch da, aber das ist auch nicht, brauche ich eh nicht mehr. Da blinkt halt die LED und der Lautsprecher spricht da immer. Lautsprecher macht nur den Ton, aber sonst nichts. Ich habe jetzt nur diesen Knopf hier im Moment, weil der reicht mir auch nur. Brauchen wir ja nicht 100 Knöpfe im ganzen Zimmer. Und wir drücken jetzt mal. Ihr seht, hier blinkt einmal. Und dann steht die Summe. 1, 2, 3, 4. Da blinkt. Ich gehe jetzt nochmal hier hoch. Wenn ihr möchtet. Es blinkt hier. Dann mal Lautsprecher. Und es blinkt. Ja. Seht ihr, ich mache einfach zu und dann geht er schon aus. So, zurück zu BMZ gehen wir jetzt. Ihr seht, sie ist normal, wie immer. Sie ist halt außer Betrieb. Innen sieht auch nicht viel besser aus. Ich habe alles rausgeschmissen. Hier, die Sirene ist defekt. Keine Ahnung, warum die defekt ist. Die liegt hier schon lange. Keine Ahnung, warum. Wer sie hier reingemacht hat. Ich nicht. Weil warum defekt drauf steht, ich habe die nicht benutzt. So, hier oben ist einmal der Hausalarmknopf, das kommt noch Video extra Update. Ja, die ist halt außer Betrieb, deswegen zeige ich hier auch nicht mehr viel. Das ist alles Schlüssel steht jetzt hier halt, weil ja, ich brauche die eh nicht mehr. Hier war ja Knopfmelder und Sirene ist alles ab. Wir können das Brett mal hier, könnt ihr nochmal gucken. Knöpfe und dann unten und dann die Sirene. Ja. So. Ich habe nur einen Schlüssel, brauche ich ja nicht mehr. Da ist ja nur einer. Und ja, das innen sieht es halt so aus. Ja. Ich habe ja euch gesagt, NA Mercedes könnt ihr auch mir folgen. Das ist auch mein Kanal. Da würde ich mich sehr freuen, wenn ihr da ein Abo da lässt. Und einen Daumen hoch für meine Videos, was ich da mache. Wer sich interessiert mit Bussen und Mercedes, abonnieren. Und mich auch hier bei NA Feueralarm könnt ihr auch abonnieren. Wie ihr wollt. Müsst nicht, ihr könnt. Ja Leute, ich hoffe es hat euch gefallen, das kleine Video. Wenn ja, könnt ihr mir das mit einem Daumen hoch zeigen. Und vergesst nicht den Kanal zu abonnieren. Und
die Glocke zu aktivieren. Wenn ihr auch neu auf meinem Kanal seid, dann abonniert den Kanal und lasst den Daumen hoch da. Tschüss Leute, bis zum nächsten Mal, euer NA Feueralarm.